Der Gruger Park Essen, bezaubert zu jeder Jahreszeit, mit seiner natürlichen Pracht und botanischen Vielfalt. Die ausgedehnten Grünflächen laden zu entspannten Spaziergängen ein, während die gepflegten Beete eine farbenfrohe Palette von Blumen und Pflanzen präsentieren. Unter den schattigen Baumkronen finden Besucher ruhige Plätze zum Verweilen und Genießen der umgebenden Natur. Die malerischen Teiche im Park beherbergen eine vielfältige Tierwelt, von eleganten Schwähen bis zu quirligen Enden. Die Wasseroberflächen spiegeln die umliegende Landschaft wieder und verleihen dem Park eine besondere Atmosphäre. Die verschiedenen Gärten, darunter der Rosengarten und der Botanische Garten, zeigen eine beeindruckende Sammlung von Pflanzen, die im Laufe der Jahreszeiten ihre individuelle Schönheit entfalten. Die zahlreichen Skulpturen im Park fügen sich harmonisch in die natürliche Umgebung ein und setzen kunstvolle Akzente. Jeder Weg im Gruger Park führt zu neuen Entdeckungen und lädt dazu ein, die Vielfalt der Natur zu erkunden. Familien können die großzügigen Spielplätze erkunden, während Ruhesuchende in den schattigen Alleen einen Moment der Entspannung finden. Ein besonderes Highlight im Gruger Park ist das jährliche Event Parkleuchten. Dabei wird der Park in stimmungsvolles Licht getaucht, wodurch eine faszinierende Atmosphäre entsteht. Die kunstvoll beleuchteten Bäume und Skulpturen schaffen eine einzigartige Szenerie, die Besucher in eine Welt der Magie und Schönheit entführen. Insgesamt bietet der Gruger Park Essen eine grüne Oase mitten in der Stadt, die zu jeder Jahreszeit BesucherInnen mit ihrer Anmut und Ruhe empfängt. Musik Musik Musik